1. 2. 2. 3. 4. Ey, passt ja, guck mal. Filmt ihr? Ja, ja. Mach mal eng an. Mach mal eng an. Mach mal eng an. So ein Fettkopf, Alter. Der ist mir auch zu groß. Seid ihr schon auf Sendung? Ja. Ja? Pass auf, außen sehr rutschig. Die drei haben schon Erfahrung ins Cut gemacht. Besonders rutschig, wenn ihr reinkommt. Das heißt, wenn ihr reinkommt, vorher steil rechts, links rum, 90 Grad Kurve, vorher richtig abbremsen, wenn ihr da rumkommt. Ja, ansonsten, immer passiert auch eine Strecke. Nicht aussteigen. Ich komme angelaufen. Nach Möglichkeit fahrt vorsichtig. Ich habe keinen Bock raus in den Regen. Ja, muss eigentlich sein, oder? Ja. Ja, ansonsten, wie sieht es aus? Blaue Flagge? Wollt ihr die sehen, oder? Ich denke nicht. Wollt ihr unter euch was machen? Ja, ja. Wir rammen uns an, oder so. Ja. Am gewissen Punkt ist es da laufen. Aber fahren seid ihr schon mal alle? Ja, ja. Ja, ansonsten, wenn die fünf Minuten, die ihr jetzt fahrt, gleich rum sind, dann hat die Ampel so rot wie sie jetzt ist. Im normalen Pfad ist sie raus. Das ist die letzte Runde, fahrt ihr drunter vorbei. Seht ihr den besten Pfeiler. Fahrt ihr die Runde noch einmal durch komplett und kommt dann hier vorne in die Boxelatt zurück. Ja. Max, willst du sagen, der Helm passt? Mhm. Was ist das für eine Größe? Ich hab S. Das ist L. Ich geh hier rein, ne? Ja, aber der ist mir auch so groß, der Helm. Warum nimmst du so eine Kindersitzschale? Weil der es bequemer ist. Ticker, voll idiot. Du hast eh noch gesagt, dass du so Dings hast. Deine Mutter. Oh, ich glaub, die ist wirklich ein bisschen eng, Schale. Ist kalt. Lowrider, sein Vater. Komm mal an die Kiste hier, wo ist die Huppe? Wo ist der E-Statter? In deinem Arsch. Ich werd dich so mästen jetzt. Max Strominger. Max. Und in die B-Killer? Auf jeden. Oh mein Gott, ist das laut. Guck mal, zähl mal, ne? Okay, da hängt ja Luft. Oh mein Gott, was ist das denn? Max. Schmisch! Was ist das? Was soll denn das gereifelt? Oh! Oh, naga! Naga! Wo bist du Max? Warte, ich bin... Oh mein Gott, ich fahr jetzt wieder rein. Nein, warte drauf nicht. Fahr schneller! Ich höre es rasch. Oh, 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 oh! Was ist das für eine Scheisse? Oh, ich bin so gegriffet, Digga! Ich weiß gar nicht. Ich bin rasch. Ah, ah, wieso? Oh mein Gott, Digga! Oh mein Gott, Digga! Oh mein Gott, Digga! Oh mein Gott, Digga! Woah! Oh mein Gott, Digga! Oh mein Gott, Digga! Warte, warte! Das ist der Weg! Was du willst, man? Mit den schwarzen Bussen? Wir machen so tot, wie du willst! Mutter! Komm, wir müssen bleiben sitzen! Digga, es war so rutschig halt! Kann man wieder irgendeine Card nehmen? Ja, geh aber deinen Card wieder! Weißt du was, wie es funktioniert? Nö! Warte, ich mach das! Du bist so eine Kacke! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Digga! Hab geschrien wie ein kleines Kind! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Bist du da vorne in der Kurve? Alter, er hat mich so weggefickt! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Bin schon reingeknallt! Egal, ich hab Tönern überhört! Alter! Oh! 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 Rost fahren, Alter! Scheiße! Oh, tschüss! Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Was? Ha-ha-ha-ha-ha! Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! deliberierende Nein! Ey, ich kann mich nicht mehr raus. Ey, warte, zurück dich weg, okay? Nein, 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 nein. Nur ein bisschen vorne, okay? Ey, chill mal, chill mal, chill mal, chill mal, warte. Geh mal weg. Ja, fahr. Oh mein Gott, die Bremsen, Digga, die sind ja richtig kaputt. Der Bremsen ist über den Überwertung. Der Brems verliert. Lass meine eine Runde fahren ohne Bremsen. Die entschuldigen sich hier mal alle, kann ich gar nicht verstehen. Ich muss mich eigentlich entschuldigen. Wenn du so scheiße fährst, ich fasse asozial. Oh! Ah, ne Mecke! Wenn man die beste Zeit hat, ist man dann Erster oder wie geht das? Ja, ja. Digga, der lenkt auch wieder weg, ne? Digga! Ich würde... Wow! Geh mal gleich links auf die Wiese ein bisschen, auf der Graden hier. Warum? Ein Person, dann guck mal, was passiert. Ich mach die Farbe ein bisschen breiter. Ey, nein, 1, 2, 2! Ich seh nix! Nein! Nein! Ey, danke! Das war extra, Bruder! Ja! Du ruchst so! Hast du genießt? Digga mit Sehen, das ist ja so geil! Nein! Ich hab dich so weggeschickt! Nein, gedreht, gedreht! Ich hab's nur klein gehört! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Digga! Digga! Ey, Schöne, lehn dich mal nach vorne, Digga! Hä? Lehn dich mal nach vorne, wenn du noch Gürt auf dem Hinterreifen hast! Das geht viel krasser! Oh nein, Schöne! Das geht viel krasser! Gibt's da echt irgendwo ne Abkürzung? Kepler, Junge, bleibt nicht! So wie Mario Kart? Bleibt nicht, Bruder! Ich lass den weg! Also beinh Hacken, was ist der schönste Angst? Er wird loslos! Kann nur aus. Ich hab's nur geboten, was ist er noch nie. Er wird loslos! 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 Ich kenne dich nicht mehr, Digga. Digga, er driftet jetzt. Wow. Oh mein Gott, ich bin mir so rangewichst. Nein! Nein! Was? Oh nix. Oh mein Gott. Er kommt nicht voran, weil er zu breit ist, Digga. Die Hure zurück. Oh mein Gott, ich bin viel schneller als die anderen. What? Oh mein Gott, oh mein Gott. Was? Das war fast so schwer. Was? Oh mein Gott. Da drängt da einer. Digga, was mach ich denn? Jetzt ist diese Runde drinnen. Oh nein, gedreht. Lass mal Pause machen jetzt diese Runde.